Ich geb's zu, Fredl. Ich hab derweil nur 14 Kriegeln gesoffen, du schon 20. Trotzdem hab ich en größeren Biersteifen als du. O ja, net böse, aber mein Biersteifen schlagt deinen länger. Trau mer, meiner is der reinste Totschläger. Trau net eine, Nuddellack. Wenn ich der meinen zeig, scheißt dich auf vor lauter Angst. Ein Brunz von denen, von meinem Elefantenschlauch, und du mutierst zum Urinstaub, aldi Burli. Okay, Freddy Maus, pack aus, zeig mer dei Super-Lulu. Haben s' der ins Hirn geschissen, Burl? Dann halt da in der Gaststub. Wenn du unbedingt meinen riesigen Bierbauch sehen willst und sein tödliches Brunzla saufen willst, dann geh mer aufs Häusl, willst? Jederzeit, aber ich warn di, Fredl. Aa ich zück mei Bierkanon und schiff erbarmungslos. Und dann werden mer sehen, wer von uns zwei zum Urinstaub mutiert. Gut, geh mer aufs Häusl, Kellerspatzel. Ho, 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 ho. Dir wird das Lachen noch vergehen, wenn di mei Kriegsglied abischt und du kleiner und kleiner wirst, Freddy Maus. Sperrstunde, meine Herren. Darf ich bitte abkassieren? Selbstverständlich, Herr Ober. Ritsch, ratsch, und schon ist er draußen, mein bierschwangere Elefantenkuchen. Ist es nicht ein Prachtexemplar? Das ist ja unerhört. Stecken Sie das Ding sofort wieder weg oder ich rufe die Polizei. Ritsch, ratsch, und schon zielt aa mei Brunzkanon auf di, Polizeiwichser. Bitte, meine Herren, zahlen Sie und verlassen Sie. Gusch, Geld her, sonst ersäufst in unserm giftgelben Natursekt. Ich bitte Sie inständig und flehentlich. Ich habe Frau und Kinder. Interessiert kei Sau. Entweder du vergisst unser Bierzeug oder unsere brunzgeilen Riesensteifen torpedieren di total. Und in wenigen Brunzsekunden bist du ein klitzekleiner Urinstau, der einen winzigen schwarzen Oberkellneranzug tragt. Willst das sehen? Nie und nimmer. Eure Bierzeche geht auf mich. Ihr könnt so lange hier bleiben, wie ihr wollt, und trinken, was ihr wollt. Whisky, Wodka, Schnaps, Sekt, Wein oder euer Lieblingsbier. Alles ist gratis. Schnauze! Ich hab einen Druck auf der Blader. Ich muss sofort brunzen und da will ich nicht gestört werden. Da bildet sich ein schönes Lackerl unter den Tisch. Aa ich muss dringend schiffen und schon geht's los. Eine Wanne. Leiwand. Unser Brunzlacken wird größer und immer größer. Fürwahr, werte Gäste, euer Urinteich verwandelt die finstere Gaststube in eine sonnengelbe Poolbar. Wunderschön. Aldi Goschen, Arschkrader. Sonst ertränk ich dich im sonnengelben Brunzlad. Und im Nu schaut dei hübscher Oberkellnerschädel aus wie das Kopferl von einem hinnigen Seepferdchen.